Das alles verpassen Sie, wenn Sie nicht im Jura leben. Sie werden weder Streeflat noch den Tuetschi genießen. Sie werden nie das Bier trinken, das die New York Times zum Besten der Welt gekürt hat. Sie werden nicht vom stetigen Tick-Tack unserer Uhrmacher-Werkstätten und auch nicht von den lieblichen Liedern unserer Troubadoure betürt. Genauso wenig können Sie sich von der Rourassien verzücken lassen, der offiziellen Hymne des Juras. Sie werden nie im Café du Boeuf über Gott und die Welt philosophieren und nie an der Féto-Cochon das gigantische St. Martins-Menü mit mindestens 4000 Kalorien verputzen. Sie werden nicht dem charismatischen Schnauz des Kondukteurs im kleinen roten Zug begegnen und auch nicht dem struppigen Fell der Bisons im Flachland oder den graumelierten Mähnen unserer tapferen Pferde in ihren Altersresidenzen. Sie werden nie das furchtbare Geheimnis um die zwei Mumien lüften. Sie werden nicht in unseren grünen Wäldern den Spuren der Dinosaurier folgen und auch nicht mit schlitten Hunden über unsere weißen Ebenen ziehen. Sie werden weder das Bienenfest feiern, noch den eigenen Honeymoon in einem Zirkuswagen verbringen oder einem alten Kornspeicher. Sie werden nie in einen Tatum-One beißen. Sie werden weder die Pforten von Indahöldo schreiten, noch Zutritt zu den vielen kleinen Paradiesen finden. Sie sehen, das Leben im Jura hat wirklich ziemlich viel Aufregendes zu bieten.